Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Conga 5290. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Nutzer berichten, dass ihr Conga 5290 komische Geräusche macht. Dieses Problem kann durch abgenutzte oder beschädigte Teile verursacht werden. Wenn du das Geräusch ignorierst, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur teurer machen könnten. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell ein paar Ersatzteile, je nachdem was genau defekt ist. Zuerst musst du den Conga 5290 sicher öffnen. Achte darauf, die Schrauben an der Unterseite zu lösen und die Abdeckung vorsichtig abzuheben, um die inneren Komponenten nicht zu beschädigen. Sobald du das Gerät geöffnet hast, solltest du den Motor des Bürstenkopfs überprüfen. Oft sind es die Lager, die für die Geräusche verantwortlich sind. Um den Motor zu lokalisieren, verfolge die Kabel und achte auf lose Verbindungen. Wenn du den Motor gefunden hast, kannst du ihn vorsichtig herausziehen. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Prüfe die Schrauben, die den Motor halten, und entferne sie mit dem Kreuzschraubendreher. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Motor entfernt hast, kannst du die defekten Teile ersetzen. Achte darauf, die neuen Teile richtig zu installieren und die Schrauben wieder fest anzuziehen. Überprüfe auch, ob die Kabelverbindungen sicher sind, bevor du alles wieder zusammenbaust. Schließe das Gerät, indem du die Abdeckung wieder aufsetzt und die Schrauben festziehst. Stelle sicher, dass alles richtig sitzt, bevor du den Conga 5290 wieder einschaltest. Wenn du das Gerät jetzt testest, sollte es ohne die störenden Geräusche funktionieren. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, reinige regelmäßig die Bürsten und achte darauf, dass sich keine Haare oder Schmutz im Motor ansammeln. Zudem ist es wichtig, die Teile bei Bedarf rechtzeitig zu ersetzen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.